Masche! Gute Masche! Ein guter wie? Danke und selber? Na ja, es geht so. Es geht so. Dabei sitzt du auf deinem neuen Kissen. Ach ja? Tatsächlich! Ein Schock auf dem neuen Kissen. Ja, jetzt klaut sich aber. Du hast dran gedacht. Na klar. Du hast schon mal. Was? Was ist denn da an dem Kissen? Na, ich würd sagen. Du würd sagen? Sieht aus wie was? Eine Sternschnuppe. Ach. Meinst du wirklich? Doch, ich würd sagen. Es ist eine Sternschnuppe. Hm? Hm. Sag mal. Guckt ihr mir etwa unter den Rock? Das darf man nicht. Ach was. Guckt ihr doch nicht die Sternschnuppe unter den Rock? Mein lieber Alte. Lass es bleibe. Also, jetzt mach ich dir schon ein neues Kissen. Ein Glückskissen. Sternschnuppen bringen Glück. Wer sagt das? Nein. Aber du warst es nicht. Du glaubst wie der Manuel. Es war es nicht. Also. Also gut. Ich sag dir. Was sagst du mir? Ja. Mehr weins beobachte. Die Sternschnuppe. Nein. Das küssen. Ob's Glück bringt. Das machen wir. Alle dann. Mehr beobachte. Mehr bleibe dran. Macht's gut. Boop.